Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es wieder eine Runde Shakes and Fidget. Ja, und heute haben wir die Ehre, dass wir in einem ganz besonderen Account drin sind. Und zwar sind wir in Scythe 3. Ich weiß immer noch nicht, wie ich den Namen so direkt aussprechen kann. Ja, keine Ahnung. Auf jeden Fall ist das ein ganz besonderer Account. Denn wer mein Video letztes Mal über die wahre Ehrenhalle sozusagen gesehen hat, der wird wissen, dass der Kollege hier ein ganz besonderer Account darstellt, zumal ist er hier auch in der internationalen Ehrenhalle natürlich aufgelistet, aber nur auf Platz 7, kommt aber daher, weil er halt von der Skillung her relativ, ziemlich viel auf Intelligenz und wenig auf Ausdauer, das heißt, er schwankt ziemlich stark in der Ehrenhalle. Auf jeden Fall ist dies der Account, der die meisten Skill Points sozusagen im ganzen Spiel hat, auf der ganzen Welt, also wir sind hier quasi im, ja, kann man so sagen, besten Account mit den meisten, mit den meistgeskillten Skillpunkten drin. Und das ist schon sehr, sehr nice. Auf jeden Fall vielen lieben Dank und Grüße gehen auch raus. Auch Dankeschön an das Vertrauen, dass du mir hier deinen Account für ein Video zur Verfügung stellst. Ich hatte ihn auch mal ein paar Eckdaten und so gefragt. Das werde ich euch mal gleich alles ein bisschen vorlesen. Hier habe ich nochmal die Liste und zwar seht ihr hier die insgesamten Main Stats und die Ausdauer-Stats und das alles auch zusammen addiert, ergibt dann die Gesamtsumme hier nachher am Ende. Und die Liste wurde ja von Strider erstellt. Strider kennt ihr ja auch alle, ist ja auch in der internationalen Ehrenhalle und im Discord überall bekannt. Ja, hatte ich auch schon zahlreiche Videos für den Kollegen auf jeden Fall gedreht. Hier ist er, ne? Der Amerikaner auf S10. Der hat auch noch ein paar Fragen an den, wie ich ihn auch immer ausspreche. Ich weiß, er macht sich auch schon drüber lustig, wie ich immer seinen Namen ausspreche. Ich sage einfach Synth oder so. Ja. Auf jeden Fall, wie gesagt, hier eher auf s5.de. Der Spieler, der hier wirklich die meisten Skillpunkte hat. Also man kann so sagen, der Goldspieler schlechthin vom Level her. Ist es jetzt nichts unbedingt so Besonderes, so er ist 561, ist natürlich auch schon eine krasse Leistung so, ne? Aber mein Account geht ja jetzt auch schon auf die 550 zu, also relativ nah dran, sag ich mal, ne? Aber von den Stats her komme ich da natürlich bei weitem nicht ran. Und das ist natürlich das Erste, worauf wir jetzt erstmal schauen. Also man kann so sagen, mit der beste Goldspieler so weltweit, ja, der die meisten Statpunkte hat. Er hat hier insgesamt in seinen Hauptattribut, er ist ja ein Magier hier, ne? Hat er über 100.000 Basisstats, ja, 221.000 Intelligenz insgesamt, über 115 Millionen Schaden und auf Ausdauer hat er hier jetzt gerade kürzlich wohl die 150.000 glatt erreicht. Hier ist auch sehr schön zu sehen und für einen Magier 363 Millionen Ausdauer zu haben, ist natürlich auch was Nettes so, ne? Natürlich im Vergleich ist das in der internationalen Ehrenhalle, ne, deswegen rutscht er ja immer hin und her, sind die relativ unkonstant. Ne, man sieht ein Crit und der Magier ist halt auch weg hier vom Strider, jetzt gerade zufällig. Ne? Und ich kann euch ja mal so ein paar kleine Eckdaten nennen. Währenddessen würde ich mal hier vielleicht mal so einen Kampf laufen lassen, so ein Dungeon Fight. Ich denke mal, er ist mir jetzt nicht böse, wenn ich mal jetzt hier mal so einen Pilz vielleicht mal ausgebe, um mal zu gucken, wie er jetzt sich hier gegen den Hades schlägt in der Unterwelt hier, Olymp. Ne? Er ist hier schon relativ weit auf jeden Fall, ne? Aber ja, er ist halt, das finde ich halt so krass, er ist halt jetzt so der beste Spieler irgendwie so, ne? Von den Statpunkten her und ist halt jetzt auch gerade mal erst bei 9 von 10 im Dungeon so. Wir kämpfen mal und nebenbei hatte er ein bisschen was geschrieben gehabt, das werde ich euch jetzt mal vortragen. Er spielt jetzt mittlerweile schon seit über 10 Jahren dieses Spiel, also er ist schon sehr, sehr lange dabei und hatte anfangs nicht immer, spielte nicht immer mit 100 Alu, sondern hatte erst später ab Stufe 100 oder so mit 320 Alu gestartet und ist dann zum Pilzer geworden und ab circa Stufe 400 hatte er dann auf Gold gewechselt, bis dahin ist er auf XP gegangen, also auch relativ früh auf jeden Fall. Ne? Auch mal, jetzt haben wir ja das direkte Gegenbeispiel, wir hatten ja Bad News Run ja auch schon mal im Interview gehabt, das ist ja der komplette Erfahrungsspieler, hier haben wir jetzt das komplette Gegenteil, der komplette Goldspieler sozusagen, ne? Und das ist auf jeden Fall ziemlich interessant, das Ganze mal so jetzt hier zu beobachten. Und ich hatte ihn des Weiteren noch gefragt, ob es sein Ziel war, irgendwann mal in die internationale Ehrenhalle zu gelangen, da er ja purer Goldspieler ist und das hilft natürlich, in die internationale Ehrenhalle zu kommen. Es war wohl nie sein Ziel gewesen, es ist einfach so passiert, aber es ist trotzdem schön, dass er auf jeden Fall da ist. Es hat sich gelohnt, auf Gold zu spielen, auf jeden Fall.
Und ja, ich sollte mir noch ein paar Kämpfe vielleicht anschauen. Und er ist, ich weiß gar nicht, wie lange ich schon in der Top-Gilde bin, die Ultimativen ist er hier auf S5. Da müsste ich unseren Leiter mal fragen, vielleicht weiß er das noch. Ist ja auch jetzt nicht so wichtig. So, dann scrollen wir mal weiter runter und dann zeigen wir mal ein paar Kämpfe. Ja, die Post muss ich jetzt wahrscheinlich auspixeln, das muss ich jetzt nachträglich noch im Video machen. Wir zeigen mal Poseidon hier, das war ja, glaube ich, der Gegner davor gewesen. 17,4 Milliarden Leben der Gegner. Ja, also auch schon ziemlich viel auf jeden Fall. Und dann gucken wir mal gleich mal noch in seine Gilde rein vielleicht nochmal. Und natürlich nochmal auf seinen Server generell. Er hatte hier noch so ein paar Sachen noch über sich noch so geschrieben, so wie er dazu kam. Und dass er wohl mal bei einer Umschulung oder sowas als zum Bürokaufmann mit dabei war. Ich weiß jetzt nicht, ob das so interessant für euch ist, aber er hatte das mal so geschrieben gehabt und da hatte er halt im Prinzip YouTube-Videos schon geschaut von Shakes and Fidget und wie viele ist er halt dann über Spieletrend damals auf das Spiel aufmerksam geworden und darüber dann halt irgendwann, nachdem Spieletrend aufgehört hatte, dann auf mich dann gestoßen, denn sozusagen, weil ich bin ja jetzt momentan die Anlaufstelle, was so Shakes and Fidget in Deutschland angeht. Und das ehrt mich natürlich auch sehr. Ich finde es sowieso krass, dass so viele Leute das Spiel schauen, die ganz oben mit dabei sind, jetzt auch schon über 10 Jahre, die das Spiel spielen und da so extrem gut performen in der Ehrenhalle, dass die tatsächlich auch aufmerksam geworden sind auf die Videos. Ich dachte, das sind immer so Leute, die spielen so vor sich hin und her so, aber Viper ist ja zum Beispiel ja auch jemand, der auch öfter in den Kommentaren unter den Videos dabei ist. Bad News Run, ja, jetzt natürlich jetzt nicht mehr, früher mal auf jeden Fall. Oder Strider, das sind alles so Leute, die hat man durch YouTube und so auch kennengelernt, ne? Und natürlich auch durch den Discord später. Und dann habe ich noch ein paar Sachen hier von Strider, die er noch gefragt hat. Ich hatte mir so gedacht, ja, weil Strider so ein bisschen der Vermittler zwischen uns war, der dann so gesagt hatte, jo, wenn du mit Viper schon den Account vorgestellt hattest und Bad News Run, dann kannst du doch auch mal diesen Spieler hier vorstellen, ne? Da dieser Spieler in Striders Augen wohl der ist, weil Strider verfolgt ja die ganze Liste da wirklich perfide. Der erstellt ja jeden Monat eine neue Liste auf jeden Fall und mit den neuen Updates. Wie die Spieler jetzt welche Statpunkte erreicht haben und so weiter und so fort. Deswegen hatte ich ihn ein paar Fragen ich hatte ihn gefragt, was er noch für Fragen an ihn hatte. Und dann werden wir die auch mal vorlesen. Er hatte das hier geschrieben. Die erste Frage, was ihn noch so am Game interessiert. Er hatte so gesagt, schwer zu beantworten. Eigentlich macht es mir alles Spaß und interessiert mich, sonst würde ich es ja nicht spielen. Also relativ einfach geantwortet. Ja. Dann hatte Strider noch gefragt gehabt, wie lange er noch plant, auf Ausdauer zu gehen. Und er hat geantwortet, bin jetzt fertig mit Ausdauer gehen. Jetzt wird erstmal nur noch weiter Intelligenz geskillt. Auch ziemlich interessant für die Leute, die auch Magier spielen, auf jeden Fall. Die dritte Frage ist, ob er ein Goldspieler ist. Und er hatte dann, das hatten wir ja schon beantwortet, ja, er spielt seit Stufe 400 auf Gold, also sehr, sehr lange schon. Und dann hat Strider noch gefragt, was er über die Serverzusammenlegung denken würde. Auch ziemlich interessant auf jeden Fall, auch in Betracht auf seinen Server und andere Server. Er hatte darauf geantwortet, bin auf jeden Fall für die Serverzusammenlegung, gerade weil S5 nicht mehr wirklich aktiv ist, so wie die meisten Server auch. Also auch ziemlich interessante Fragen. Dann fragte er noch, was er über das Aufhören von Kai denkt. Kai kenne ich jetzt persönlich nicht, aber vielleicht kennt er ihn. Er hatte darauf geschrieben, bin sehr traurig, dass Kai aufgehört hatte. Wir haben uns fast täglich über SF unterhalten. Er hat sich sogar besser ausgekannt als ich. Er fehlt mir auf jeden Fall. Ja, ich hoffe mal, dass Strider das irgendwie alles übersetzt bekommt hier ins Englische. Ja, das ist natürlich immer ein bisschen schwierig, aber ich werde die Untertitel natürlich auch wieder anmachen. Ne? Ganz klare Sache. Dann fragt er noch, was er über Bad News Run denkt und dass er aufgehört hatte auf seinen Zenit quasi, auf seinem Level 600 als erster Spieler. Und er antwortete darauf, dass Bad News Run aufgehört hat, findet er auch sehr schade. Hab sehr lange auf S7 mit ihm in einer Gilde gespielt, war auch eine super Gildenleitung so. Ne? So, dann machen wir mal kurz noch den nächsten Kampf hier, während wir noch ein bisschen weiter erzählen. Oder wir machen vielleicht mal einen Arena-Kampf, ist vielleicht auch mal ganz interessant. Vielleicht gegen ihn hier. Eigentlich müsste er ja alles gewinnen, so, ne? Ja, naja, easy. Er ist ja hier der beste Spieler auch auf dem Server. Jetzt hier, die Spieler kommen schon langsam an die 2 Millionen Ehre ran, also das ist schon ziemlich heftig auf jeden Fall. Und das zeugt auf jeden Fall auch von Respekt, ne? Also auch die Statpunkte hier wirklich unglaublich krass. So,
Dann machen wir mal weiter. Frage 7 war, wie viele Accounts er spielt. Und er hat gesagt, er spielt jetzt nur noch diesen einen Charakter. Aber klar, er ist natürlich auch ein Top-Charakter hier auch in der internationalen Ehrenhalle. Da will man natürlich sein Hauptaugenmerk auch darauf legen. Ziemlich lustig, dass hier gerade Strider gegen Zünf in der internationalen Ehrenhalle kämpft. Hier ist ja auch immer relativ zufällig auf jeden Fall. So, dann fragte Strider noch, was er in der Zukunft im Spiel sehen wollen würde. Und er meinte, eigentlich möchte ich bald, dass die Serverzusammenlegung mal als Update kommt. Könnte vielleicht sein, dass es dieses Jahr kommt. Wir werden abwarten. Wird aber wohl noch dauern, falls es überhaupt möglich sein wird. Mal schauen. Und als letzte Frage fragte Strider dann noch lustigerweise, was seine Lieblingsbiersorte ist. Einfach so komplett random, was trinkt er so am liebsten so. Weißt du, so komplett gar kein Bezug zum Spiel, ja, aber hatte ihn auf jeden Fall interessiert. Er hatte darauf noch geantwortet, gar keins, weil er kein Bier oder Alkohol trinkt. So, das auf jeden Fall zu der kleinen Fragerunde. So ein paar Eckdaten zum Account und zu ihm als Person auf jeden Fall. Ziemlich interessant, wie ich finde. Und ja, wir hatten jetzt nochmal einen Free-Try hier gegen Hades, aber ich glaube, hier kommt er auch nicht weiter. Auf jeden Fall krass zu sehen, dass er hier komplett verzweifelt, obwohl er eigentlich der bestgeskillte Spieler der Welt ist. So, ne? Ich sag's immer wieder, weil ich das so krass finde, dass wir jetzt einfach in dem Account von ihm drinne sind hier so, ne? Weil es ist halt absolut nicht selbstverständlich, dass er das Vertrauen aufbringt und mir sein Account hier für ein paar Minuten anvertraut, damit wir ja, also ich und dann quasi ihr als Video dann über den Account hier ein bisschen schauen könnt. Finde ich auf jeden Fall ziemlich cool und danke, wie gesagt, Grüße gehen nochmal raus. Er befindet sich hier in der ultimativen Gilde, das ist hier der Gildenname auf jeden Fall. 561, wie gesagt, vom Level her natürlich jetzt nicht der höchste Spieler, aber wie gesagt, von den Statpunkten her lange auf Platz 1. Hier, wie gesagt, das ist die Liste, die Strider erstellt hatte. Dort ist er auf Platz 1, die ist aber schon ein paar Tage alt jetzt schon, deswegen da ist er noch 559, jetzt mittlerweile ist er 561. Also da wird es auch bald wieder Zeit. Wie gesagt, Strider aktualisiert diese Liste ja monatlich, auch ziemlich interessant und sollte man auch immer mal sein Augenmerk drauf richten. Und ja, Grüße gehen auch raus hier an die Gilde, aber ihr seht, auch auf dem Server hier, auf den alten Server haben die auch schon mit Inaktivität zu kämpfen. Ne, hier sind schon viele, die über 21 Tage inaktiv sind, ist natürlich auch immer sehr schade zu sehen, aber ein Großteil der Gilde ist natürlich auch noch weiterhin aktiv. Ist nicht großartig anders als bei mir auf dem Server, das ist, denke ich mal, so ein Problem, was Shakes & Fidget so hat ich meine, das Spiel ist jetzt schon 11 Jahre draußen und natürlich hören die meisten Spieler auch irgendwann mal auf zu spielen, ist natürlich auch ganz verständlich, ne, dass das mal irgendwann bergab geht. Ja, stimmt, wir können aber auch mal hier durchschauen zu seinem Arena-Manager. Das ist auch vielleicht nochmal für den einen oder anderen ganz interessant hier. Ja, so sieht das hier aus. Dann, ja, Früchte ist er natürlich auch schon lange fertig mit den Pets hier, ne? Können da auch nochmal gleich auf sein Equipment schauen. Hier, das decken sich auch schon die Früchte hier überall, weil er natürlich auch nicht mehr großartig weiter füttern kann. Und ja, hier ist auf jeden Fall sein Equipment, alles 14 Mal verbessert. Natürlich auch komplett maxed out, was den Arena Manager auch so angeht. Hier eine sehr krasse Waffe. 5136 Schaden rechts raus. Hier ist natürlich ein Traum. Ne? Ich weiß gar nicht, ob es hier noch Magier auf dem Server gibt, die noch eine höhere Spanne haben, aber das ist natürlich, ja, als Magier träumt man da natürlich von. Hier nicht ganz 60% Eisschaden, da fehlt 1%, also ist immer noch Verbesserungsbedarf auf jeden Fall da. Ne? Boah, guckt euch mal das an, hier 5200, also. Und das ist sogar eine legendäre Waffe, also okay, kann natürlich auch sein, dass er die irgendwie, das Aussehen da geändert hat, das weiß ich natürlich nicht. Aber ja, das sind natürlich Spieler, die sind schon deutlich weiter als ich auf meinem Server und deswegen, hört aber auch relativ schnell auf, ne? Hier sieht man schon, okay, gut, hier ist noch einer, der auch noch, das sind alles Goldspieler hier tatsächlich, die so niedrig sind vom Level und der ist hier komplett XP auf jeden Fall wieder, aber sieht man auch anhand seiner Waffe, die ist natürlich auch sehr, sehr nice. Ja, sehr viele starke Accounts hier auf dem Server, natürlich er hier mit Abstand der Beste und ja, Grüße gehen auf jeden Fall raus an dich, an deine Gilde, viel Spaß wünsche ich dir noch weiterhin und ich hoffe, du bleibst auch uns weiterhin erhalten, dass wir dich hier als Topspieler eventuell eines Tages auch in der Ehrenhalle hier weiter oben sehen, ne? Aber wie gesagt, Magier schwanken sowieso relativ krass so, ne? Ich weiß nicht, ob es ein guter Tipp wäre. Deswegen hat Strider wahrscheinlich gefragt, ob er weiter noch auf Ausdauer skillt, dass er nicht mehr so krass schwankt in der Ehrenhalle und sich vielleicht ein bisschen konstanter hält. So, das wäre vielleicht für die
internationale Ehrenhalle besser, aber ich kann natürlich auch verstehen, als Magier möchte man natürlich auch auf Schaden irgendwo gehen. Ne? Ja, auf jeden Fall, wie du es machst, machst du es auf jeden Fall richtig. Man macht nichts verkehrt, egal wo man jetzt hier so großartig reinskillt. Ne? Intelligenz würde ich trotzdem immer bevorzugen, so als Magier. Und ja, Dankeschön auf jeden Fall noch an dich nochmal persönlich, dass du mir die Möglichkeit gibst, hier nochmal deinen Account vorzustellen. Mache ich immer sehr gerne. Wie gesagt, ist jetzt, glaube ich, schon der 3. oder so. Ne? Viper war ja dabei, Bad News One, also alles Top-Accounts auf jeden Fall, die besten Spieler der Welt. Und ist nicht selbstverständlich, deswegen an die Leute, die auch das Video hier feiern und zuschauen, da könnt ihr euch auch gerne nochmal in den Kommentaren bei ihm bedanken. Und dann soll es auch soweit gewesen sein. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung und wie gesagt einen Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.